Wir haben hier einen Mercedes, der macht so ganz eklige Quietschgeräusche beim Lenken. Und diese Geräusche, die kommen meistens von den Gelenken. Entweder hier oben ist eins, von dem hier, oder unten sind auch noch welche. Ja, ich zeige euch das mal gleich auf der Bühne, woran das liegen kann. Das muss man natürlich immer ganz individuell herausfinden. Erklärung folgt. So, jetzt nochmal mit abgebauten Reifen. Dieses Traggelenk, das obere, der Übeltäter, das bauen wir aus und dann nehmen wir mal die Manschette ab und dann kann man das schon erkennen, dass da so Rostspuren sind. Oftmals sind es aber die unteren Gelenke. Entweder eins von den beiden, ne? Aber wie gesagt, bei uns ist es halt nicht der Fall und dann bauen wir das gleich mal aus. Okay. So sehen die dann aus von innen. Das Gelenk ist komplett trocken und dadurch kommt dieses Quietschgeräusch. Meistens haben die noch Spiel, das hat der jetzt nicht. So sieht ein quietschendes Lenkerlager aus. Ein bisschen Fett rein und dann geht wieder. Ja, perfekt.